So, da steht nix, außer dass wir mit Gluckloppen nochmal anquatschen sollen. Oh, oh. Oh, ich leb noch. Scheiße. Hüllenmalerei. Okay, ähm, da vielleicht, ich hab's glaube ich. Da. Ja, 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 ja. Ich kokel schon wieder mal. Okay, erstmal die Keule wieder wegschmeißen. So, abkühlen. Okay, ähm, Hüllenmalerei. Ich hab sie gefunden. Ich hab sie gefunden. Ist da oben vielleicht noch mehr? Okay. Nee. Aber die Malerei hab ich gefunden. Okay, also ich würd sagen, wir konfrontieren jetzt erstmal... Oh, wenn ihr Ereignis, machen wir. Gleich, gleich, stück. Guck mal her. Kumo kutsch jetzt erstmal ein lecker Happa, Happa. Ja, dich muss man halt lieb haben, ne? So, wieder drei, wenn ihr es befreit. Ja, bitteschön. Ja, betet mich ruhig ein. Ja, haben wir fein gemacht, ne? Hier bin ich zwei ganz... Wir sind nicht spottiv. Hier bin ich da ganz fein. Stell ich mich im Weg, ey. So, quatschen wir erstmal mit dem Vogel. Mit dem Anpasser. Hey, du wirst immer besser, Junge. Lass mal einen Rotschi. Ja, guck mal her. Haben wir fein gekillt, ne? Ja, die Arschgeigen. Komm mit. Ich spreche jetzt erstmal mit dem Vogel, wenn ich nicht mehr... Der pisst mich nicht mehr an. Das bleibt ganz cool. Aber hier ist doch immer noch die Deichehand. Verarsche, wo sollen die sein? Ich kann mir eigentlich nur da unten vorstellen. Aber kümmern wir uns gleich drum. Ich will jetzt erstmal den Pisser zur Rede stellen. Komm mal her, du Pisser. Na? Die Frisse. Du hast mich angepisst. Nee. Wie ich dir vorhin schon gesagt habe. Du musstest mich anpissen. Ja, du stinkst. Arschloch. Ach, dich mag ich jetzt schon nicht. Geh mal den knochigen Arm an, du Lappen. Piss, Mann. Genau. Na? Du pisst mich nicht nochmal. Lass uns verstanden. Arschloch. Nein. Du verrückt sein. Ja, da ist nichts drin. Das gehört es wohl. Du bist mir schuldig. Du hast mich angepisst, du Pisser. Dreckiger Penner, ey. Such nach Blut von Oros-Steinen. Aber ich muss jetzt nur die Deichehand finden. Das ist viel, viel schwieriger. Und ich glaube, ich habe sie. Nicht. Also ich stehe jetzt direkt. Nein, das war eine falsche Entschuldigung. Ich ahne, wo sie ist. Ich bin nicht ganz doof. Dauert zwar immer ein bisschen, aber ich finde es schon raus. Und diese Deichehand kann mich langsam am Arsch lecken. Ach, weißt du was? Lecke mich. Wir gehen jetzt da. Wir gehen jetzt da. Blut von Oros-Steinen. Die Musik ist auch gerade. Ihr verarscht mich. Drei Bären. Lagerfeuer freigeschaltet. Ach, dann wollen wir die erstmal killen. Ich untersuche die alten Steinen-Venya-Steine. Ach so, ja. Das kannst du gerne anders haben. Geh mal weg, Alten. Geh mal weg, Alten. Geh mal weg, Alten. Nachwai. Nichts. Hassar Urusis. Alter, ich bin nicht schuldig. Nee, nee. Warte mal. Hier lag doch water. Wollte ich doch mal mitnehmen. Oh, ich bin so blöde. Ein Höhlenlöwen. Ein Höhlenlöwen. So.